Einen wunderschönen guten Morgen. Ihr hört schon an meiner Stimme, es wird immer besser. Herzlich willkommen bei Viva la Movilusion und es ist wieder mal eine Special-Folge. Zum einen, ihr seht uns alle hier, also bis auf... Fast alle, ja. Fast. Bis auf den Kani. Und wir sind immer nur am Hardlinen und unsere Jungfrauen sind entjungfert worden. Das heißt, jetzt sind es echte Hardliner. Ich bin ein Mann jetzt. Yay! Endlich! 40 Jahre dauert. Genau. Also für alle, die das Video nicht sehen, sondern sie nur im Podcast hören. Also mein Name ist Corby, mit dabei der Mike. Servus. Und der Seppi. Grüß Gott. Ja, Jungs, was sagt's? Gestern waren wir doch ein bisschen am Kino, oder? Also Wir haben 2, 3 Filme geschaut, oder 4, 5 oder 18. Es waren 4 Filme und dann nur 6, 7, 8. 8 Kurzfilme. 8 Kurzfilme. Ja. War ein Programm, du. Im Endeffekt sind wir im Kino gesessen von 1 Mittag bis um 12:30 in der Früh. Ja, mit wirklich kurze Unterbrechungen. Sehr kurze Unterbrechungen. Ja. Wow. Also, es heißt nicht umsonst, es wird kein Spaß, es wird nicht einfach, aber dass es so hart wird. Aber wie gesagt, der Name ist ja Programm und ja, heute wird es keinen Deuten besser. Da läuft es nämlich genauso. Aber wir reden jetzt erst einmal über den gestrigen Tag und da haben wir diesen Propredare haben wir gesehen. Propredare, der heißt auf Englisch Property. Hört sich gleich viel besser. Es geht mir gleich viel besser von den Lippen. In dem eine Frau in einem gepanzerten Wagen verbarrikadiert sie vor einem Mob in Sicherheit bringt. Und was da alles passiert und nicht passiert und wie die Sache eskaliert, zeigt uns der Film sehr eindrucksvoll. Also war mein Highlight vom Freitag, muss ich sagen. Ich habe zwar einen neben mir, dem hat er nicht so taugt, aber... Ich bin mehr so der logische Entscheidungen-Typ. Ja. Aber also ich fand den auch nicht schlecht. Ich fand den schlecht. Also das muss man vielleicht so gleich vorausschicken, hochwertig waren die alle. Also da war kein Film dabei, der irgendwie schlecht geschauspielert gewesen war, schlecht geschnitten gewesen war oder sonst irgendwas. Die waren alle auf einem ganz guten Niveau. Aber das ist dann eher so Geschmackssache. Das Geschmäckchen. Ja. Da vielleicht mal allgemein so die Frage, hättest du erwartet, dass da so viele Nicht-Horrorfilme kommen? Nein, ich habe eigentlich gemeint, dass ich traumatisiert war. Aber nichts dergleichen. Also es ist mehr so die mentale Herausforderung, anstatt der große Gore. Ja gut, das wird halt Abend spannend. Gibt's dafür nicht. Okay, gut. Dann weiß ich da ja Bescheid. Also die Wahrscheinlichkeit, dass du traumatisiert heimfährst, ist schon noch da. Toll, dass ich heute nicht da bin. Hey. Ja, mein persönliches Highlight war der Film danach, und zwar Life Asile, beziehungsweise The Last Ashes. The Last Ashes. Eine belgische, luxemburgerische Produktion. Wir werden halt auch den glaube ich, Regisseur hoffentlich interviewen. Und freue ich mich persönlich schon sehr drauf, weil für mich war das so eine Mischung aus Dark und Game of Thrones mit einem ganz lustigen Deutsch. Und ja, keine Ahnung, wieder so dieser Powerfrauen-Rache-Film. Ja, und es war ganz viel Spaghetti-Western drin. Also viel Sergio Leone, viel so Einstellungen, in denen man... Django Unchained. Ja. Fängt ziemlich furios an. Nein, mir nicht. Der fängt da ziemlich furios an, nimmt sich dann schon ein wenig Zeit an, vielleicht auch ein bisschen zu viel, das ist dann immer so ein bisschen Geschmackssache, aber hat auf alle Fälle seine Momente, finde ich, und das ist halt eine Rache-Story und die geht halt ab. Ja, jetzt hat es auf einmal so, als hätte er auch gefallen. Ja, da voll gefallen, ich habe ihm die Höchstwertung gemacht. Ja, echt? Hat er gesagt, ja. Ah. Ich war nicht so überzeugt. Der Flo war auch enttäuscht, wenn er mich gefragt hat und gesagt, ja, so mittel, sagt er, was, mir hätte jetzt Feiergelegt, dass er dir voll gefällt. Leider, wie gesagt, die erste Hälfte mega, in der zweiten Lust danach, aber die Details, die kriegst du dann in unserer kompletten Roundup-Folge um die Ohren. Nein, also ich muss das schon gleich nochmal... Corby, jetzt neben mir, wenn du jetzt Bett herretzt, dann kommst du in den Schwitzkasten. Ich hau dich um. Durch und durch. Hervorragender Film, genauso wie der Film danach.
dein persönlicher Lieblingsfilm von gestern, richtig? Kill Your Lover? Ja. Ja. Der Mike ist da gesessen und hat dann am Ende gesagt, ja, er hätte schon ein paar mehr Sexszenen vertragen können Ja. im Film. War zu prüde. Also die Hauptdarstellerin, die meine, hat in der ersten Hälfte gar nicht so viel an. Ich glaube, dass Ändert sich ja die, nicht stark in der Zeit. Nein, stimmt. ich glaub, dass die ihr wahrscheinlich gesagt haben, kannst du vielleicht zumindest ein BH? Was? Niemals. Ja, Wir haben da eine Mischung aus der Rosenkrieg und so Bodyhorror à la Die Fliege. Toxische Beziehung, die quasi am Ende zugeht und die zwei Parteien ist jetzt keine Aussicht auf irgendwie auf Schlichtung oder auf freundschaftliches Trennen, da geht's dann so richtig rund und das Ganze wird dann verpackt in so eine Body-Horror-Geschichte, da wird quasi die Emotionen nach außen drungen und das wird schon mal grob. Und wie gesagt, wir waren es einfach zwei Sex, es tut mir leid, es waren so ausufern viele Sexszenen am Anfang, dass ich gesagt habe, ich sitze in einem Softporno. aber es ist sogar applaudiert worden während des Films. Also, Aber nicht bei den Sexszenen. nein, nicht bei diesen. Da war so ein ganz komisches gemischtes Schweigen im Kino. Ich glaube, da haben sich viele gedacht, Der Pheromonspiegel im Raum war wahrscheinlich ganz schön. was passiert hier? Ja, und da, wo auch Schweigen dann da war The Complex Forms. Seppi. Das Schweigen bleibt bestehen. Ich habe über den Film nichts zum Sagen. Ich kann nichts sagen. Er war schwarz-weiß. Also, und es war auch wieder mal ein Film aus Italien, das Ja. muss man auch hoch rechnen, weil das italienische Kino ist ja seit einigen Jahren Am Sterben. festgefahren, hätte ich gesagt, Ach so. aber nur Sterben ist wirklich, ist wahrscheinlich der bessere Ausdruck dazu. Es war auf jeden Fall ein Schweiners für die Augen, möchte ich behaupten. Also er war schön, er war stark gespielt und die Effekte waren ganz toll, aber er war sehr artifiziell und lässt extrem viele Fragen offen und ich hoffe, dass uns der Regisseur heute bei den Interviews ein paar von diese Fragen beantworten kann. Nein. Nein, will er nicht, glaube ich nicht. Das war nämlich gestern dann direkt danach auch das Q&A und zumindest es kam von niemandem die Frage, was soll das? Ja, Da hat sich noch keiner traut. Da hat sich keiner traut zuzugeben, dass er nichts verstanden hat. Ja, also, aber wie es der Mike schon sagt, visuell ein Schmankerl. Ja. Sehr schön. Und dann wieder so, was mir einfach viel Spaß macht, Short and Hard. Number one. Die frage jetzt mir nicht, weil eigentlich hast du genügend Chancen gehabt, dass du da mit Ich möchte jetzt mal ganz kurz erwähnen, dass ich mein Versprechen eingehalten habe, weil es hört jetzt quasi wieder so an, wie wenn ich nicht dabei gewesen war. Aber ich habe mein Versprechen eingehalten und war bei diesem Short and Hard Block Nummer 1 war ich dabei, von Anfang bis zum Schluss. Körperlich anwesend. Heute der Mann! Das hätte jetzt keiner wissen können. Na gut. Da also, Kamera habe ich gesagt, sag mal kurz. Zum Schluss hat es geheißen, jetzt weck dir mal einer bitte nach Michael gehen. Ja, es ist auch schon spät. Und irgendwie glaube ich, ich habe Flo gefragt, ob sie eingeheizt haben im Kino, aber nein, es war wirklich nur die Körperwärme von einem ausverkauften Kino und es war Wahnsinn, es war schmuckelig und heimelig und da hat es mir halt einmal hin und wieder die Augen zugekriegt. Einfach schön. Es war einfach schön. Aber ich möchte fast behaupten, dass ich 3/4 habe ich gesehen. Ja. Ja, ich kann schon was verzeihen. Aber gut, du bist jetzt reingekrätscht. Ich wollte dich überhaupt nicht beleidigen oder bloßstellen. Ich wollte einfach nur sagen, du provoziert. Du kennst es ja, weißt schon, du hast ja früh Gelegenheiten gehabt, da dabei zu sein. Seppi, du warst jetzt zum ersten Mal dabei. Wie gefällt dir denn das? Auch mit dem Bewerten und so? Also das Bewerten generell finde ich ein bisschen schwierig, so direkt nach dem Film da sofort so eine finale, krasse Wertung in Form von einer Zahl abzugeben. Weil das sind echt Filme, die darf dann eigentlich auch mal so ein bisschen sickern, 1-2 Tage und dann kann man sich mal so richtig Der Connoisseur spricht. Ja. Und dann schreibst du eine Mail ans Hardline. Also ich würde das gerne mal revidieren mit der 3. Wir machen das einfach eine Woche länger und das ganze Festival und dann können wir am Ende der Woche dann schon abstimmen. Das ist ein guter Plan. Nein, aber so, die Kurzfilmshow an sich hat mir gut gefallen eigentlich. Das ist ein schönes Format. Die haben ja irgendwie, die haben schön aneinander gelaufen. Das war jetzt kein so, also ein paar waren dabei, die waren nicht wirklich fertig. Das war wie ein Schlag in die Magengrube, dann war er weg. Einfach. Ja. Was einfach kurz zwinkert, war der Film gut. Aber auch cool, auf eine coole Art und Weise. Was mir halt da gefällt, ist dieser Kontrast
zwischen wenigen Minuten, wie du siehst, wie die unterschiedlichen Länder immer mit diesen Thematiken umgehen. Aber wie hart da ein paar Sachen dann immer dargestellt werden. Also gestern, eines meiner Highlights war das Girls von diesem französischen Team. Und Franzosen, ihr habt so echt einen Vogel. Also das ist echt krass. Ihr habt dir sofort an Matthias gedacht. Also wirklich, sofort, als die eingesperrt war und dann das mit der Auktion und was weiß ich, habe ich mir gedacht, oh leck, was sehen wir jetzt dann da gleich? Können wir gleich die Schrauben? Aber ja, also ich fand's Bombe. Und vor allem, es ist ja immer diese Mischung aus Horror und irgendwie ja doch Comedy. Ja, genau, das stimmt. Waren immer so Comic Relief dazwischen. Ja. Also deswegen, mir gefällt das auch total. Ja. Wollte ich nur noch mal gesagt haben. Heute, Samstag, wir wissen nicht genau, wann wir einen Kani sehen, deswegen können wir jetzt da nichts kommentieren. Wir wissen jetzt nicht, ob er bei den Interviews später dabei ist, aber wie schon gesagt, wir führen halt die Interviews mit mehreren Regisseuren. 11 an der Zahl, hat's geheißen. Wow. Danke, Maxa. Na, es ist ja schön, dass da so viele Leute jetzt mittlerweile auch zum Hardline kommen. Ja, auf jeden Fall. Es ist ja volles Haus. Es kommen viele verschiedene Leute, es kommen viele verschiedene Medien. Also super. Dann gibt es halt ein paar Filme, wo wir aber morgen natürlich drüber reden. Und dein verstörendes Highlight wird es halt noch geben. Ja, Mann, hoffentlich um eins. In a Violent Nature. Aber wir haben ja letztes Jahr auch gesagt, wir freuen uns ja schon so auf Outwaters. Oh ja, den haben wir sogar angekündigt damals, gell? Ja, das ist Highlight und was weiß ich und dann... Sorry. Das war der Eierrasierer des Festivals. Der Eierrasierer des Festivals. Schön. Dann, was nicht, habt ihr noch was? Wollt ihr noch irgendwas sagen? Wir müssen mal los. Wir müssen jetzt los. Leute, wir haben ja doch keine Zeit. Ja, zum Spaß da. Dann vielen Dank fürs Zuhören und bis zum nächsten Mal beim besten Podcast der Welt. Kann ich schon wieder so vom Adler. Aber dann vom Ringspurt. Von Ringspurt. Ringspurt. Ciao. Servus, Habideri.